Yo, what up, TikTok? Es ist obe, wir machen einen Long Run Richtung Ökingen, mal schauen, wo es landet. Long Run kann es immer brauchen. Let's go! Genau, wir sind an diesem schönen Dienstag oben, wieder um 4528 gesehen, durch Zochau Richtung Ökingen gesäckelt. Let's go! Guten Tag. Kriegstetten! Wir haben noch der ein oder andere Läufer, der uns entgegen ist gekommen, gesehen. Der Hang ist versäckelt mit davon. Alle! Die letzten Kilometer bis zu unserer Pause, Mann. Anfang in Ökingen. Zeit für Halbzeit. Ein Kollege vom Khan, der Bilal Abi, hat uns noch ein bisschen Wasser gegeben und er ist wieder weitergegangen. Diesmal über Gerlafingen Richtung Solothurn. Fettes Shoutout an Gimku und ein fettes Shoutout an den Brüder, der mir seit 3 Wochen sagt: "Bist du der von TikTok?" Ja, der ist schon viermal getroffen. Geile Ich bin Sicht. 62. Beverest. Let's go! Das ist Spital, da kann man uns gerade einliefern nach dem Lauf. Spaß, wir sind fit, wir sind fit. Ich habe so wenig gegessen gehabt, dass ich wirklich ein Gel habe gebraucht. Ich habe das nie gemacht, weil ich immer fast kotze ab dem Zeug. Viel Spaß beim Schauen. Und ich kotze eigentlich ab dem Scheiß, aber. Boah. Ah Mann, wie kann man so etwas Grusiges produzieren? Lach mich nicht aus, Mann. Alter, wieder raus. Alter, Endspurt, sorry Stadion. Bis 3. Let's go, das wird nochmal aufgebaut. Ale. We made it, ich freue mich. Ja. Oh, scheuche 19,5 Kilometer, Mann. Nehmen wir mit, nehmen wir mit. Schön beim Krank sein, jetzt geht's heim. Endlich daheim. Wichtig natürlich. Gesund ernähren. Boah, ich sehe mich. Dann noch kurz meine Überstunden gemacht, Podcast-Setup aufgestellt für den nächsten Tag. Es wird endlich wieder ein Podcast aufgenommen. Wegen dem schaut auf YouTube vorbei, Podcast. Der kommt dann irgendwann online. Wäsche hat natürlich auch noch müssen sein, weil es geht nach Japan. Dort wird es auch noch Vlogs geben. Wegen dem wirklich YouTube schauen, Mann.